Ja, hallo, liebe Leute und herzlich willkommen zu einem etwas anderen Film. Man hat kein Let's Play, sondern ein kleines Outtake. Und zwar sitze ich hier gerade am Part von Robin Hood am neuesten und schneide den so ein bisschen zusammen und versuche, die KI die Texte entsprechend gut betonen zu lassen. Und ich weiß nicht warum, aber heute hat die KI wohl irgendwie einen kleinen Nervenzusammenbruch, weil sie produziert sehr interessante Geräusche. Und ich wollte euch einfach mal daran teilhaben lassen. Und ich hoffe, ihr findet das genauso lustig wie ihr. Viel Spaß. Und ich hoffe, ihr findet das genauso lustig wie ich, wollte ich sagen. Ich bin schon genauso bescheuert. Oh nein, Sheriff. Ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff. Ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber jetzt, was habt ihr nur, mischt's, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen. Was es auch sein möge, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Oh nein, Sheriff, ich habe genug davon, dass ihr euch hier vor mir in dieser Form präsentiert. Wenn ihr wieder gedenkt, mir zu berichten, dieser Robin hätte mir erneut etwas gestohlen, was es auch sein möge, das königliche Siegel, meinetwegen. Aber was habt ihr nur, Sheriff? Auf einmal seid ihr ja ganz blass geworden. Was ist, was? Ich habe gehört, wie die Wache von eurem Freund gesprochen hat. Es ist doch Robin Hood, den ihr sucht, oder? Er wird im anderen Gefängnis gehalten. Ich werde euch sagen, wo... Oh, ich konnte nicht mehr warten. Hast du mir meine Waffen mitgebracht? Perfekt! Oh, du hast die Pfeile vergessen. Nicht so schlimm, gehen wir. Hast du mir meine Waffen mitgebracht? Perfekt! Oh, du hast die Pfeile vergessen. So und so... Nicht so schlimm, gehen wir. Ah, ich konnte nicht mehr warten. Hast du mir meine Waffen mitgebracht? Perfekt! Perfekt! Oh, du hast die Pfeile vergessen. Ha, ha, aber nicht so schlimm. Gehen wir. Oh, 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 ich konnte... Oh, ich konnte nicht mehr warten. Hast du mir meine Waffen mitgebracht? Perfekt! Oh, du hast die Pfeile vergessen. Oh, äh, äh, warte... Au, tappen, setzen. Nicht so schlimm, gehen wir. Oh, nussch... Ah, ich konnte nicht mehr warten. Hast du mir meine Waffen mitgebracht? Perfekt! Oh, du hast die Pfeile vergessen. Ah, ah, nicht so schlimm. Gehen wir. Achie... Wo? Ah, ich konnte nicht mehr warten. Hast du mir meine Waffen mitgebracht? Auf der Heihe. So, das ist deine Pfeile. Oh, mal, Lena. Nicht so schlimm, gehen wir. Da. Oh, yeah. Entschede.